wenn wir das Zeugs gemacht haben. Ja, eben, was macht das aus? Welche Fähigkeit? Ah, zum Beispiel da der Blitz, was jetzt da gibt. Was Du hast meinst? Jetzt da die Fähigkeit von, wie heißt der Titan? Naboris. Naboris, genau. Das ist ja das, der Blitz rundherum geht. Das, oder? Ja, also das ist von der Urbosa. Sie hat Von das. der Urbosa, genau. Und dann wird das wohl, eben der Schokitiger hat gesagt, dass sie wird wohl die Fähigkeit stärker machen. Macht absolut Sinn. Ja. Wird dann mehr Reichweite oder es wird schneller wieder aufgeladen. Das gilt zum Spekulieren, ja. Das Ding ist einfach, durch das wir den Chat nicht eingeblendet haben, zeigt es das nicht, wenn es runterladen ist. Was wir da schwätzen mit den Leuten, weißt du, fürs Let's Play. Ah! Ja. Das haben wir jetzt halt nicht gemacht. Ja. Willst du Wir schnell können ja- erklären, warum das mit der Epona die ganze Zeit steht? Das ist, weil ich da einen Speedrunning-Trick am Einsetzen bin. Weil er ist so ein cooler Dude, der einfach alles weiß und kann. Ja, ich sehe das ähnlich, Schoki-Tiger, wie du, dass das wirklich funktionieren könnte, so, dass da die Fähigkeit schneller wird. Und das ist eben jetzt da durch die Ring, wo du reiten musst. Also hat es noch neue Minigames gegeben. Ah, okay. Oh, ich hasse es. Sandroppen-Rennen. Coole Sache, habe ich einmal gebraucht. Ich habe am Anfang mega Mühe gehabt mit der Sandrobbe, bis ich gemerkt habe, dass ich mich nicht auf den Link muss konzentrieren als Figur, die ich steuere, sondern die Robbe selber. Und dann war es easy gewesen. Ja. Aber das musst du jetzt erstmal schnallen. Hallo! Untersuchen. Ah, Nein, eben. okay. Gut. Du musst dich jetzt selber eine anschleichen. Easy peasy. Ja, eben. Hey. Okay. Es wundert mich zwar, warum der Chris immer noch am Spielen ist und ich immer noch nicht. Willst du wechseln? Nein. Da läuft der etwa noch eine Zeit ab. Hä? Ja. Du siehst, wie die Zeichen ablaufen. Hoppala. Ja, stimmt. Das ist wirklich noch cool. Weißt du was? Dann machen wir es aber jetzt gerade so. Just in case. Ja, macht Sinn. Jetzt wow. Nach rechts. Jawohl. Ja, bis jetzt läuft das gut, würde ich sagen. Ja. Ah, das mit diesen Sandstatuen nachgehen, hat mich auch aufgeregt. Ich habe genau gewusst, dass es da unten durchgeht. Ah. Ich glaube, wir folgen denen. Nope. Doch nicht. Das ist cool. Ah, das macht Spaß. Ah, das DLC ist super. Ja. Ah, das ist so schön. Wieder neues Zelda-Material spielen. Ja, Schocki Tiger, hast du das schon abgeladen? Ah, schau, da ist das Ziel. Ist das Ziel? Ja. Oh! Sieht nach Ziel aus. Ah. Das war easy gewesen. Jetzt gibt's einen Shrine, hä? Jawohl. Schweineschrein. Du, nicht. Entschuldigung. Nicht extra Ich has dir eh gerade geben im Fall. Ja, Nein, wirklich, wirklich. Ganz ehrlich. Ja. Hast du einen Kaffee gemacht? Ich weiss nicht, wie die Maschine funktioniert. Das stimmt schon. Okay. Wenn wir da alle drei Schreine geholt haben, ist gut. Ja, das ist gut. Dann kann der Nächste einfach, dann tue ich schnell beim nächsten Ort schauen, wo das, die Punkte sind auf der Map, und dann kannst du go Kaffee machen währenddessen. Was zum Für die, die sich fragen, warum das wir am so da rüber schauen, das ist, weil der Bildschirm mit dem Twitch-Date offen ist, damit wir lesen können, was sie schreiben. Und Und nicht, weil ich wir kann es irgendwie- gerade nicht entziffern, was du gesagt hast, Schoki Tiger. No hate. Bei den Fähigkeiten. Wo ist das? Ganz rechts beim Stern. Ah, vielleicht da. Ah. Wow, auf drei Zeichen folgt eine neue Herausforderung. Wow. Also das ist wirklich. Wow. Das ist wie so ein hure. Das ist wie ein fucking Hydra, Mann. So, immer wenn du das Gefühl hast, du hast etwas erreicht, dann nachher ist es so: Nein, drei neue Herausforderungen. Shit. Ah, okay, es langt. Nicht. Ah, leg den Helm an, lauf drüber. Ja. Macht Sinn, oder? Gell? Für etwas haben wir den. La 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 la. Ah! Wir sind so fucking cool. Nein, du musst zuerst rüber. Ah, mal, nein, du kannst so drüber laufen. Gut, easy. Hallo. Das ist cool. Das ist wirklich cool. Clever. Du, ich bin nicht Warte, vergessen, warte, gell? warte, schau mal ein bisschen um, da hat irgendwo sicher noch Schatztruhe. Soll ich schnell einstellen? Was? Ah, nein, das ist schon gut, das ist schon gut, das ist schon gut. Einfach nur ein bisschen umschauen, amigs. Auch rauf. Okay, ist gut. Das ist nichts, ja? Ah, das ist cool. Es macht wirklich Freude, es ist. Weißt du, ich fühle mich wieder wie ein Pionier, wo wir es ganz am Anfang gespielt haben. Genau. Weil so nach ein paar Wochen hast du einfach so das Gefühl gehabt, okay, alle haben es gespielt, es ist für niemand mehr etwas Neues oder Herausforderndes. Okay, da hinten haben wir sie, ja? In dem Fall da Kontakt stellen. Hä? Und jetzt ist es einfach wieder so. Jetzt ist wieder etwas Cooles, etwas Neues. Ah, der kommt von da aus. Aha! Okay, in dem Fall musst du den mittleren. Oh. Gut gemacht. Sorry, gell? Ja, ist zu weit. Ah, ey. Die Liebe. Die Gefühle. Jawohl. Ist gut, aber der Helm an. Ja, auf jeden Fall. So, mal schauen, was wir da schön haben, ja. Sicher so ein Kack-Holzschild oder so. Okay, ja, gut. Ja. 38. Ja, auf den habe ich mehr als genug. Ja, warte mal, nein, blinkt doch einer. Der? Aha, das ist der. Ja, egal. So, super. Ja, mach weiter. Sorry, komm, ich muss etwas müssen abchecken. Oh. Oh. Am besten tust Ah! Ah! Am besten tust du zuerst hochklettern und dann nachher wegen der Verbindung schauen. Nein, das geht nicht. So geht das. So geht das. Fali, Sali, schön bist du dabei. Hallo! Ist das auch schon jemand, den du schon länger kennst? Wahrscheinlich musst du dort hin. Ja, Oh. Ah, jetzt kann ich wieder umstellen, Nein. weil ich da oben bin. Ah, ja, genau. Der Ah, musst du einfach vielleicht- sein lassen da. Ja, aber vielleicht kann ich da fragen. Da schieben mit der Pfeiltaste. So. Jawohl. Stopp. Ja. Yes. Super. Gut gemacht. So einfach ist das. Schön bist du dabei. Wir spielen da, du siehst schon, was wir spielen. Legend of Zelda, Breath of the Wild. Aber der zweite DLC, aber das steht ja auch im Titel bei uns. Eben. Von dem her, Die Leute, die zuschauen, sind nicht da. das Die ist wissen, so. wie es läuft. Das ist so, ja. Eben, wir holen da gerade da die Kamelzeichen da. Genau. Es gibt jetzt in jeder Region für jeden Das ist so geil. von den Titanen gibt's drei Prüfungsstellen, die wieder zu jeweils einem Shrine führen. Und was wir dann erhalten, das wissen wir noch nicht, weil das ist der erste, den wir machen. Ah, es ist so cool, wir Es sind so ist- gespannt. Eigentlich haben wir abgemacht, gehabt, um unsere Let's Plays weiterzuspielen, aber aufgrund von der Gegebenheiten haben wir einfach gefunden, wir müssen das machen, wir machen es Genau. live, wir machen es direkt. Und ja, Wir müssen es einfach wirklich nachher absaugen und ich dann versuchen, aus dem noch Episoden zu machen, wo dann die, die jetzt den Stream verpasst haben, nachschauen können, falls es die noch interessiert. Ich hoffe, es ist gespeichert. Den haben wir jetzt, jetzt müssen wir da oben noch. Hä? Der Grüne. Nehmen wir den da? Jawohl. Ah, da kann ich rüber. Bist du sicher? Ja. Okay. Musst du aber, Oh, es musst ist du so aber warm geil. Anlegen, gell? Ja. Oh. Wie ist der gegangen mit dem Kaffee? Stimmt. Ich Gell? hole jetzt einen Kaffee, hä? Wirklich? Ja. Okay. Also, ich komme gerade wieder. Ich sollte eine Kaffeemaschine da unten haben. Ja, das wäre eigentlich noch clever. Kannst du noch die Fenster zu machen, ist ein bisschen kühl. Kannst du das, bitte das? Ja, Kannst du Fußmassage wäre nicht schlecht. Genau, ich jetzt gerade sagen. Ah, Das ist der Klassiker. Ja. So, jetzt hocke ich da ein bisschen in die Mitte. Also, Hallo, falls meine wir schönen jetzt Menschen. Zuschauer verlieren, bin ich nicht schuld. Ja. Gut, nur zum Eis rein tun. Nein, geht nicht. Aber du hast da wirklich an einen Kackort teleportiert, Raffi. Nein, wieso? Du kannst einfach über. Nein, du musst, schau mal, wie weit das ist. Von da kannst du einfach runterfliegen, das ist viel näher. Das ist einfach Zeitverschwendung, oder? Du bist Zeitverschwendung. Dein Gesicht ist Zeitverschwendung. Ja, immer. So, ich tu da ein bisschen Alleinunterhalter spielen. Du hast nur Pause vom Arbeiten und du verbringst sie mit uns. Das schätzen wir sehr. Ich bin sehr dankbar für das. Danke vielmals. Was schaffst denn du? Erzähl mir das, während ich da am Warten bin, weil der Raffi einen Fehler gemacht hat. Und etwas Warmes anlegen, weil es arschkalt ist. Lange das. Gut. Dann wir da den Helm wieder abziehen, weil der sieht ein bisschen kacke aus. Ja, das ist doch gut. Also, jetzt gehen wir nach rechts. Da durch. Aha, warte mal. Ich tue da, glaub, die anlegen und dafür so. Ah, okay, cool. Du machst das Au-pair in der Westschweiz. Für die, die sich fragen, warum dass wir Zeugs wiederholen tun, das ist für nachher, damit die Leute, die das Video schauen, nicht verwirrt sind. Und wie lange schon? Was heisst, du hast Pause? Sind die Kids am Schlafen oder irgendwie in der Schule? Oder wie funktioniert das? Und du am. Aha, da durch. Hallo, liebe Doggos. Au. Ja. Ich bin gerade ein bisschen traurig, wenn ich Hundegeheule höre, weil mein Hund hat mich gerade nicht so gern. Er ist geschnippschnappt worden. Und jetzt mag er mich nicht mehr so. Verständlich. Ich kann es ihm nicht übel nehmen. Da war gerade der Ort, wo wir gegen die Igas gekämpft haben. Müssen wir jetzt da rauf oder runter? Schauen wir zuerst oben. Wenn es da oben nicht ist, dann gehen wir wieder runter. Da ist wieder warm, gut. Dann können wir jetzt Kletterausrüstung anlegen. Wir haben eigentlich die gleiche Ausrüstung und trotzdem finde ich mich einfach nicht zurecht beim Raffi im Speicherstand. Ah, da. Ich merke es gerade, alleine streamen ist recht schwierig, weil du solltest ja eigentlich immer etwas am Erzählen sein, aber wenn du niemanden hast, der irgendeinen doofen Spruch macht neben dir, sag es ihm nicht, aber ich vermisse den Raffi, dann wird es gerade ein Stück schwieriger, Alleinunterhalter zu sein. Bin ich da richtig? Da ist ja ein bodenloses Loch, also da wird es wahrscheinlich nichts drin haben. Vielleicht ist es einfach weiter unten. Aha. Ah, okay. Ja. Oh. Ah. Okay, also tatsächlich müssen wir jetzt da nochmal reingehen. Nochmal gegen die Jägers kämpfen. Das ist cool, dass die Location jetzt nochmal gebraucht wird, weil ich habe das noch recht angenehm gefunden da drinnen. Dann müssen wir jetzt aber irgendetwas so. Ein bisschen stealthig. Vier Kinder. Ja, dann bist du froh, hast du jetzt Pause wahrscheinlich. Ja? Für die, die sich jetzt fragen, warum das plötzlich die Musik geändert hat, das ist wahrscheinlich, weil der Drache gerade über uns drüber fliegt. Bananana. Jetzt tun, dass wird der Raffi zurückkommen. Das ist jetzt natürlich gut. So, hast du schon verloren? Nein, ich lebe noch. Also, schau, ich habe herausgefunden, was wir machen müssen. Okay. Wir müssen wieder. Geblieben oder sind sie gegangen wegen dir? Nein, es sind immer noch sieben Leute. Wow! Und ich habe mit der Fali? Fali. Fali geredet. Also ich nehme an, dass es eine Lady ist. Sagst du mir, wenn es nicht so stimmt. Wieso, Sie Lady? ist Au-pair in der Westschweiz. Hoppa! Wir müssen nochmal zu den Igas gehen. Die haben offenbar einen Edelstein geklaut. Den müssen wir jetzt zurückholen. Danke für den Kaffee übrigens. Bitte vielmal. Hast du noch Zucker? Ist drin? Ah, Eine. okay. Einen? Ja. Das Brauchst du zwei? Ja, mindestens. Oh, da, ich habe eine mitgenommen. Ah, geil, danke. Siehst du nur, ich kenne auch meinen Brüder. So clever. Ich finde es super warm drin, ich muss nicht die Heizung ein bisschen runter tun. Vier Kinder, so viel zu tun. Gell? Es hat jetzt Pausen, aber es tut mir immer noch. Ich muss da rauf. Au-pair ist etwas Cooles, das ist wirklich cool. Ich habe auch ein paar, die Au-pair gemacht haben, ich muss einfach schon alleine dämpfen da hinten. Ja, sag mach jetzt mir nur, falls ich zu viel rauche, sag jetzt nur. Da ist nochmal jemand dazugekommen. Hallo, oh. Manu Mario, freut uns, bist du dabei? Hey! Du bist, glaub ich, das erste Mal dabei, gell? Oh, nein, das ist nicht, was ich will. Wir sind der Chris und der Raffi von den Nerdy Birds aus dem Geekstübli, falls du uns nicht kennst. Genau. Schön, bist du dabei. Wir stellen uns super gut an da. Ja, erstaunlich Geben gut, ehrlich uns gesagt. mega viel Mühe, um nicht abzulausen. Aber wir haben schon derb abgelust. Vieles davon ist schon geklippt worden. Fleissige Kinder. Ja, die sind fleissig gewesen, ja. Die sind wirklich fleissig gewesen. Die sind wahrscheinlich alles so Sommerkinder, weil sie im Winter ein bisschen haben wollen warm haben. Das kannst du ja ausrechnen. Oh, danke vielmals, Manu Mario. Du Ja, bist jetzt merci. ein Bird. Merci für den Follow. Oh. Geiles Tier. Scheiße! Ah, das ist immer so schön, hey. Also, es ist offenbar tatsächlich möglich, alle zu besiegen. Ich schaue jetzt mal, ob ich das hinkriege. Ich muss jetzt mal eine dämpfen da. Ja, jetzt kannst du mich gerade anführen. Beste Rüstung, hä? Chris, jetzt drücken alle am Chris Daumen, dass er das schafft. Ich bin noch nicht so davon überzeugt. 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 Nee, Tüpfelschiessen, da ist jetzt gerade ein Sterb verdient, ja. Ein Sterb. Ich esse da mal den Fisch da, hä? Nein, weißt du was? Ich kämpfe zuerst mal so. Oh, der Nepomuk ist auch dabei. Salut! Wie läuft's? Wie geht's mit Donkey Kong? Der Nepomuk ist ein Speedrunner. Was, wirklich? Okay, cool. Und immer ein schlechter. Hast du mal zugeschaut? Los! Ah! Der Perry! Du bist auch gut. Merci für den Follow. Was? Ich habe alle besiegt? Es sind nur drei gewesen. Hey, Hey, wow! Hey, mega was cool! läuft denn, ihr geile Siechen? Siehst du, schau, du gehst Kaffee holen und schon kommt alles gut.